Unterdrückung innerhalb der Familie. Auf die ersten Muslime übten auch ihre eigenen Familien auf unterschiedliche Weise Druck aus. Es war schwer zu verstehen, warum eine Familie ihre eigenen Kinder unterdrückte und sie foltern konnte. Aber es geschah. Zum Beispiel beschäftigte sich Uthman mit Handel. Als er Muslim wurde, war sein Onkel Hakim sehr wütend und schränkte zunächst sein Geld ein. Als er dadurch zu keinem Ergebnis kam, band er Uthmans Hände und Füße mit einem Seil und sagte, dass er die Seile nicht lösen würde, bis er vom Islam abkehrte. Als Uthman sagte, Wallahi, bei Allah, ich werde nicht aufhören, ein Muslim zu sein, egal was du tust, gab sich sein Onkel angesichts dieser Entschlossenheit besiegt. Aber diesmal begann Uthmans Mutter ihn zu unterdrücken. Aber auch sie wurde nicht erfolgreich. Auch Sa'd Abu Waqqas sah sich dem Widerstand seiner Mutter gegenüber, weil er ein Muslim geworden war. Seine Mutter schwor, dass sie nicht essen und trinken werde, bis Sa'd vom Islam abkehrte und sich sogar bei Bedarf umbringen werde. Zu diesem Vorfall wurde ein Vers offenbart, wonach es nicht notwendig ist, Eltern zu gehorchen, die zwingen, Allah zu leugnen. Nachdem Abu Ubayya Chara ein Muslim geworden war, sah er sich der großen Feindseligkeit seines Vaters gegenüber. Musab Umayya war der Sohn einer sehr wohlhabenden Familie und wuchs im Wohlstand auf. Als er ein Muslim wurde, sah er sich seiner starken Gegenreaktion seiner Familie gegenüber. Seine Familie erfüllte nicht nur keine finanziellen Bedürfnisse von Musab mehr, sie nahm ihm sogar seine Kleidung weg. Keine Art der Unterdrückung, Drohungen und Folter konnten die Muslime vom Islam abwenden. Im Gegenteil, sie erkannten, was für einen wertvollen Segen sie mit ihrem Glauben erlangt haben mussten. Ihr Glaube an Allah wurde stärker und noch verwurzelter. Die Maßnahmen unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam gegen die Unterdrückung. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam die Folterung der Muslime sah, war er traurig und ergriff einige Maßnahmen. Die Muslime in Mekka waren zahlen- und machtmäßig sehr schwach. Aus diesem Grund haben sie es besonders vermieden, auf die Angriffe der Polytheisten zu reagieren. Um nicht aufzufallen, gingen sie nicht gemeinsam zur Kaaba und beteten nicht gemeinsam. Sie machten ihre Treffen und Versammlungen in den fernen Tälern Mekkas oder in Darul Arkam. Da den Muslimen zu der Zeit noch nicht die Erlaubnis gegeben wurde, mit Waffen zu kämpfen, konnten sie den Polytheisten keine direkte und wirksame Antwort geben. Der ehrenwerte Prophet sagte, seid geduldig, und die Muslime waren geduldig. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der erklärte, dass auch die Gläubigen zur Zeit der vergangenen Propheten schwere Folterungen ausgesetzt waren und dass sie diesen Prozess mit Geduld überstanden haben, verkündete den geduldigen Gläubigen die nahestehende Erlösung und das Paradies im Jenseits. Einige wohlhabende Muslime wie Abu Bakr linderten die Last der Sklaven und Konkubinen, die gefoltert und gequält wurden, indem sie ihren Besitzern abkauften.